Taxi, rechts ran. Pass auf. En echter Bayer vor der Lurz. Aussteigen. You insured? Don't try anything you might regret. What the fuck you doing? Wer nicht hört, gell, muss fühlen. Hilft nix. Watch yourself. Aber möchtest du mitfahren oder was? Ich kann noch haben. Damn you, fool! Stay out of the way! Jetzt hat sie vielleicht bei dem Nerv, ich muss wenden. Aber erst mal abräumen. Hat der Vollspacker schon. Bus, geh weg. Ja, was tu ich da schon? Da bin ich des Wahnsinns. Moment, das schaff ich noch. Oder nicht? Das heißt umsteigen. Nemm ich das da vorne. Geil, schön. Also, meine Freunde, habt ihr was gesehen? Nicht, oder? Da soll das ja schön. Oh, geil, schön. Im Gefängnis. Wenn ich mich recht erinnere, dann gibt's auch eine Mission, oder? Im Gefängnis. So, mit den Kisten, schön. Jetzt hätt ich fast umgeworfen. You are really annoying me now. Oh, er steigt schon aus. Na gut. Ist ein bisschen ohnmächtig geworden. Also, ich sag schon, der LKW ist nicht der schnellste. Und nicht der stabilste. Da, wenn ich mich in die Kurven leg, dann wirf ich ihn um, schön. Ja, wo ist denn nicht mein Auftraggeber, hä? Please pull over now. Was habt ihr? Wir haben einen Unfall gebaut. I'm gonna kick your teeth in, asswipe. Fuck, you're gonna run. Moment, bin fort. Bitte jump and run. Ja, pass auf und auf den Roller, auf. This will end nastily for you. You're mine, asswipe. Go ahead. Nein. Give me a reason. Ti secreten. Ja gut, ich hab mich verhaftet. Scheißdreck, das heißt, ich hab keine Knarre mehr. Ja, darf nicht wahr sein. So mal. Die haben mir sogar meine Weste abgenommen, gell? Die Schweine, die. Aber warte mal. Da vorne ist doch mein Waffenhändler, gell? Kollege, steig mal aus. I need the car, tough guy. Damn, this white boy is strong as fuck. Heute Abend ist Laffe angesagt. Please make a U-turn where safe. Please proceed to Aber ich glaube, das war das erste Mal, dass sie mich verhaftet haben, gell? Und bin immer davon gekommen. You American asshole! In 100 yards, turn left. Mein Waffenhändler. Ja, pass auf, da ist der Auftraggeber. Und weiter hinten ist der Waffenhändler. You have arrived. Fuck, son! Oh nee, ha, schiebt die Panik. Oh, Kumpel, heut bin ich blank. You treat her right, she'll see you through a shitstorm. Ich dät mal sagen, es wird ein deiriger Spaß, gell? Diesmal. Weil ich hab ja gar nix mehr. Nice choice. Classic, reliable, and attractive to the eye. Ja, pass auf, das wird ein bissel dauern. Dann brauch ich meine Pumpgun. Ganz klar, oder? Oh yeah, beautiful choice. Dann nemm ich noch meine Sniper. You treat her right, she'll see you through a shitstorm. Ich mein, ich muss ausgerüstet sein, gell? Für jede Situation. Oh, natürlich. Das große Baby. Für die Härtefälle. Nice choice. Classic, reliable, and attractive to the eye. Oh Gott, 5000 Cotoni. Ich mein, ich hab keine Kohle mehr. Oh yeah, beautiful choice. Wie viel brauch ich da, ha? Das langt schon. Und dann brauch ich noch eine Maschinenpistole. You treat her right, she'll see you through a shitstorm. Wie viel geht denn da? Bitte. Ja gut, es war deiriger Spaß, aber hilft nix. See you again, shooter. Und jetzt gehen wir, pass auf, zum Auftraggeber. Do excuse me, I was not Hey, is there anything you need done? There's a file for you, brother. A quick, smooth job like the last one is what we need. Go to Alderney City. The target you require is on top of the Booth Tunnel. Ja, pass auf, wir fahren zum Booth-Tunnel. Wie schaut denn aus? Oh Gott, kein Bus. Immer zu langsam. Ja, pass auf, der Polizist, der steht mir im Weg. Warte mal, nehmen wir den da. Was hab ich, du Trottel? Aussteigen. Don't try anything you might regret. I have kids. So, der Taxi oder so. Geht genauso. Der Booth-Tunnel. Wo wird denn der sein? Ja, pass auf, Abkürzung. Gottes Willen. Ja, wer baut denn da Treppen hin? Schau das an, der Booth-Tunnel. Was sagt er? Bevor er reinkommt. Da so mal. Wer flieht, wird erschossen. Ganz einfach. Wo ist er? Da ist er schon. Ja gut. Verstorben. I closed that file for you, brother. The client will be pleased to hear that. If you want more files, you can reach me on the outside line. Und dafür hab ich 3000 verdient. Für meinen Geschmack nicht viel, gell? Was haben wir denn geraucht da? Pass auf. Kurz und schmerzlos, gell? Oh Gott. Das haben die schon wieder mitgekriegt. Jetzt fahre mer. Wer war das? Der Bernie. Jetzt fahre mer. Fahre mer zu Bernie. Ja, Lady, tut mir leid. Mit dir da. Da kann ich nix dafür, gell? Der meine ich gleich. So, mal. Heit fliegen se mal wieder tief. Mal schauen, was beim Bernie so abgeht. So, mal, da stört der Handy. Die Scheißdinger, gell? Der Bernie. So, man muss immer da hinten wohnen. Was hat der? Oh no. Das war eine Laterne. Und Laternen können wegrasiert. Der müsste doch bald mal kommen, oder? Wo ist der? Noch weiter hinten. Wo ist der? Da hinten. Der Bernie ist da hinten. Aber wohnt er da woanders, oder? Oder täusch ich mich? Da ist er schon, am Pier. Was sagt er? Er ist gar nicht da. Zwischen 5:45 Uhr und 18:45 Uhr. Ja, bist du blöd, hä? Scheißdreck. Ja, das ist der Hirsch gar nicht da. Wo ist der jetzt? Bin ich da unten? Das heißt, ich tu was anderes. Ja, warte mal. Eine Heli-Tour. Pass auf, fahren wir da mal. Das war leider nix, weil der Trottel nicht da ist. Ich weiß ja nicht. Ich glaub, der war das letzte Mal eh schon nicht da, oder? Kann nicht sein. Dann fahren wir halt zum Phil, gell? Der ist bestimmt da. Das heißt wahrscheinlich, ich muss wieder durch den Tunnel. Der verdammte Booth-Tunnel. Schau mal, ein Salto. Das kann aber gut. Oh Gott, wo war das? Ja, pass auf, der Phil. Der ist doch in diesem Industriegebiet, gell? Wenn ich mich nicht täusch. Oh Gott. Der Tunnel wieder. Mei extra Runden drin. Eine extra Runde für den guten Zweck. Schau mal, meine Motorhaube. Na gut, ich bin jetzt eindeutig auf der Überholspur schon. Gottes Willen. Net bin ich in der Sackgasse. Alter, ich muss sagen, es war exzellent, gell? So, was mit dir los? Baby, da muss ich sagen. Aussteigen. Ja, gehen wir zu Fuß, gell? Und unten ist die Polizei. So, guck mal. Jetzt stören die Handys, gell? Ja, bitte nicht dieser Phil, ha? So, guck mal, mein Fahrstil. Der haut mich um. Ja, pass auf, jetzt sind wir schon mal da, gell? Ja, da ist er. Gleich ums Eck.